Servus meine Lieben, ich freue mich, dass ihr bei meinem neuen Video wieder mit dabei seid. Heute habe ich wieder eine kostenlose Anleitung für einen Schal für euch. Super fernsehtauglich, auch für Anfänger geeignet und besteht nur aus 2 Reihen. Maschenzahl ist egal, da erfahrt ihr später mehr. Das Tolle daran ist, ihr könnt das Muster nicht nur für einen Schal verwenden, sondern auch für Tücher in jeglicher Form. Bleibt auf jeden Fall bis zum Schluss dran, dann erzähle ich euch noch, wie ihr den Schal abschließen könnt und wie ihr euer Strickstück individualisieren könnt. Und wie das geht, das zeige ich euch jetzt. So, ihr Lieben, ich stricke heute mit der Merino Mio von Gründel. Die hat eine Lauflänge von 125 Metern auf 50 Gramm. Ich habe hier heute auch meinen Wollabwickler. Den könnt ihr bei uns gerne bestellen, wenn euch der gefällt. Bei dem Muster ist es völlig egal, wie viele Maschen ihr auf der Nadel habt. Ich starte einfach mal mit 24 Maschen, also 22 zum Stricken und 2 als Randmasche. Ich habe hier eine Nadelstärke von 4,0, 4, 5, 24. Wie gesagt, die Maschenanzahl ist völlig egal. In der ersten Reihe stricken wir alle Maschen links. Das wird auch unsere Rückseite hier. Die letzte Masche stricke ich ganz normal rechts. So, und jetzt sind wir auf der Vorderseite. Die erste Masche hebe ich einfach ab. Und zwischen den beiden Maschen läuft hier dieser Querfaden lang. Ich hoffe, man kann das im Video sehen. Hier ist der Querfaden. Ich komme mal ein bisschen näher. Hier. Und da in diese Lücke unter diesen Querfaden einmal durchstechen und den Faden holen. Und die Masche hier einfach von der Nadel heben. Dann hier wieder zwischen den beiden Maschen unter diesen Querfaden hier einstechen, den Faden holen und die Masche abheben. Das machen wir jetzt hier auch wieder, die komplette Reihe. Also einmal hier unten einstechen, unterhalb von diesem Querfaden, den Faden holen, nicht zu fest ziehen und die Masche abheben. So, hier bei der letzten Masche ist es ein bisschen schwierig. Hier müsst ihr ein bisschen schauen. Bei mir ist jetzt der Querfaden hier. Einmal noch den Faden durchholen. So, die Masche abheben und die letzte stricke ich ganz normal rechts. So, jetzt sieht es bei mir so auf der Vorderseite aus. Einmal wenden. Die erste Masche hebe ich wieder ab und jetzt werden diese beiden Maschen hier links zusammengestrickt. Also einmal diese Masche, die hier links erscheint, das ist die aus der ersten Reihe, die wir gestrickt haben, und hier die, die wir von unten geholt haben.
die stricken wir zusammen. Das machen wir auch wieder die komplette Reihe. Und dann sehen wir uns gleich wieder. So, hier sind die letzten beiden, die stricken wir auch noch mal zusammen und die letzte wieder rechts stricken. So, dann sieht es jetzt so auf der Vorderseite aus. Im ersten Moment noch etwas unspektakulär. Die beiden Reihen wiederholen wir jetzt einfach immer wieder. Und hier sieht es jetzt ein bisschen anders aus. Hier müsst ihr das ein bisschen auseinanderziehen, damit ihr den Querfaden wieder findet. Der ist bei mir hier. Hier wieder einstechen, den Faden durchholen und die Masche abheben. Hier ist der Querfaden, den Faden durchholen und abheben. Hier bei der letzten müsst ihr wieder gucken, wo dieser Querfaden ist. Na, komm schon. So. Und die letzte wieder rechts stricken. Und hier auch wieder die erste abheben und dann immer 2 Maschen links zusammenstricken. Und die letzte wieder rechts stricken. So, jetzt kann man schon etwas mehr erkennen. Ich stricke jetzt hier noch ein paar Reihen drüber, damit ihr das Muster gleich noch etwas besser erkennen könnt. Und dann verrate ich euch noch, wie ihr den Schal fertigstellen könnt. Jetzt kann man das Muster richtig gut erkennen. Wie ihr seht, ist es richtig dick und fest geworden mit der Wolle hier. Wenn ihr den Schal für den Übergang stricken wollt, dann nehmt da bitte auf jeden Fall etwas dünnere Wolle mit einer Lauflänge von 200 bis 250 Metern auf 50 Gramm, vielleicht sogar mit 300 Metern auf 50 Gramm. So, und ja, wie schließt ihr am besten den Schal ab? Einmal hier alle Maschen abketten und dann würde ich jetzt noch einen Eikordrand außenrum stricken, vielleicht sogar in einer Kontrastfarbe. Wie das funktioniert, da verlinke ich euch oben links jetzt das Video, das könnt ihr euch dann in aller Ruhe anschauen. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da, ich würde mich sehr darüber freuen. Und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, abonniert gerne meinen Kanal. Pfiat euch, bis zum nächsten Mal, eure Bianca.